Wir sind jetzt in Deckendorf und sind dann in 20 Minuten sind wir dann da. Okay, dann sehen wir uns gleich, gell? 6 Wochen am Stück ist er um diese Zeit immer unterwegs, auf der Suche nach dem Stoff, aus dem Designerkostüme und dicke Socken sind. Ja, wir sammeln die Wolle von den Schäfern. Also Schafe werden im Frühsommer geschoren und dann muss die Wolle ziemlich zeitnah weg. Tags zuvor war Jürgen Roth noch in der Rhön und fährt nun gerade nach Patersdorf mit Tochter Sabine und Begleit-LKW. So, gleich sind wir da. Das ist also einer der Großschäfer, einer der größten hier. 2000 Kilo Wolle warten auf ihn. 22. Mit Schaf. Mit Schaf. 58 fertig. Frisch geschoren und verpackt von Siegfried Zitzelsberger, den der Oberpfälzer Wollhändler seit 20 Jahren kennt. Manche Halter übernahm er schon in den 70er Jahren von seinem Vater. Und sind alles Merino? Alles Merino. Schön. Säcke hieven, Säcke wiegen, das erledigen Viktor und Roman, die Helfer aus Tirschenreuth. Den Rest macht Sabine, die das seltene Familienmetier gerade erlernt. Also, es geht um die Wollfeinheit. Das ist die Kräuselung des Wollhaars. Das ist die Feinheit, Farbe, Sauberkeit. Ja, schöne Wolle. Genau. Also Und was da gut, je stärker gekräuselt, desto feiner ist die Wolle halt. Und die ist eben wunderbar schön gekräuselt und deswegen gut fein. Wichtig ist halt, man muss den Markt kennen, also die Preisentwicklung. Ja, ich meine, die Auslandswolle, wir richten uns ja alle irgendwo nach den Preisen, die in Australien auf den Auktionen erzielt werden. Das ist also in US-Dollar auch, muss man den Dollarkurs im Auge haben. Sollen wir es da lassen oder sollen wir nicht? Ja? Ich begleite ihn halt dann ebenso, wie jetzt hier, schaue mir halt dann alles an, lerne dann auch die Schäfer kennen und so die ganzen Abläufe halt. Ein kurzer Abstecher zu den Lämmern. 6 Wochen sind die Tiere alt und ahnen nicht, dass sie wegen des Billigbooms der Kunststofffasern wohl bald im Kochtopf landen. Die Hochzeiten der Wolle, sagt Siegfried Zitzelsberger, sind lange her. Warum haben Sie noch Schafe? Ja, weil ich ein Liebhaber bin. Fanatiker. Jeder Schäfer ist irgendwie, hat der einen Tick. Was ist, da das nicht? Kein Feiertag, 365 Tage im Jahr. Kein Urlaub, nichts. Schon geht es weiter in gewohnter Eile und Formation. Am Handy meldet sich außerdem gerade Italien. Primavera für die 25 Mikronen haben wir 2 Kunden, ja? 7,50 €, 7,40 €. Ist viel zu teuer. Wir sagen dir dann Mitte nächste Woche genau Bescheid. Okay, Wunder. Also im Laufe der nächsten Woche geht alles raus. Geht alles raus. Termine mit Wäscherei und Kämmerei sind zu organisieren in Tschechien, Italien und Belgien, während der Trupp durch den Bayerwald rollt. Auf dem LKW haben wir jetzt über 5000 Kilometer gefahren. Und dasselbe fahre ich also auch mit dem PKW. 15 Minuten später Station bei einem Kleinbetrieb in Zachenberg bei Heidi Becher. Die Helfer und Sabine laden und wiegen. 84. Fertig, ja. Während der Wollhändler den Preis pro Kilo abwägt. 1,30. Er ist chronisch niedrig. Es war vor einigen Jahren noch schlechter, da war es direkt so, dass man draufzahlen musste. Aber das ist jetzt im Moment, hat sich das wieder ein bisschen gebessert. Aber es ist jetzt nicht so, dass jetzt die Wolle ein Standbein oder ein Ertrag wäre. Also der Ertrag von den Schafen ist die Landschaftspflege, das, was man an Subventionen bekommt, und das Lammfleisch, aber nicht die Wolle. Früher galt Schafwolle als Gold der Bauern. Heute, sagt Heidi Becher, ist sie fast ein Abfallprodukt. Das sie aber liebt, wie ihre 100 Mutterschafe. Zum 4. Mal an diesem Tag kümmert sie sich schon um ihre Tiere.
während Jürgen Roth schon wieder zurück in Seebach ist, seinem provisorischen Niederbayernlager. Rund 200 Tonnen Rohwolle werden hier für die weltweite Kundschaft globalisierungsgerecht gequetscht. Spinnereien, die also Strickgarn produzieren, sind die Hauptkunden. Und die etwas schlechteren Qualitäten sind dann für Schleppdeckenfüllungen oder Matratzen. Kompakt in Ballengröße, containertauglich. Dann geht es weiter zur nächsten Tour. Mit Roman und Viktor, den Helfern, voraus und dem Wagen von Jürgen Roth hinterher im Konvoi. Es geht zum Hof von Hans Moll. Weitere 2000 Kilo bayerische Wolle sind aufzuladen. Ich bin froh, wenn wir die alle mitbringen. Da in dem Klontal, da sind früher, wo wir da unterwegs sind, 30 Schäfer durch und ich bin jetzt der Letzte. Da kommt da schon blöd vor, gell? Hans Moll führt den Wollhändler derweil zu einem Kollegen. So, alles erledigt. Oh, sag mal. Prima. So Wolle, die sind besser geworden. Ja. Aber natürlich die Eigenschaften. Nicht Nein, die Eigenschaften der Wolle kann keine andere Faser erfüllen. Aber sie ist zu teuer für einen Verbraucher. So ist es. Der kann das nicht aufbringen. Weil halt, Das Geld wird ja immer knapper. ja, und dann mit der Qualität, Zeit, weißt du selber. naja, ja klar, Geiz ist geil, ja, und dann soll alles sorgsam sein und ja, das ist halt. Aber wer es kennt, weißt der Ja. kauft es schon, gell? Und da ist, Sehr gut wieder. aha, hier wohnt er. Tiger, erst das auf. Tiger, Tiger, du, Tiger. So, Herr Fischer, grüß dich. Ja. Bernhard Fischer ist einer der wenigen Wanderschäfer, die es noch gibt. Also, sagen wir so, ich könnte vielleicht schon eine Zeit lang im Wohnwagen leben. Nur die ganze Arbeit, die dazukommt mit den Lämmern. Ich meine, das sind ja Nächte wahrscheinlich, wo er nicht ins Bett kommt. Ja? Luxus ist von Haus aus tabu. Naja, Das kann ja wahrscheinlich auch abgehen. Ja, naja, gut, das muss ja unbedingt sein, ja. Aber, und dann zu allem allein. Ja, ich habe mir das ausgesucht. Mir hat keiner dazu verurteilt. Ich habe mich selber versklavt. Ich kann mich nicht beschweren. Ich kann ja einfach nur aussteigen. Aber man hängt halt an die Viecher. Ja. Und Sabine Spitzer, Jürgen Roths Tochter, wird sie übernehmen? Je älter ich geworden bin, desto schöner fand ich es dann auch, dass das halt einfach, dass mein Opa das schon aufgebaut hat, mein Vater das weitergeführt hat und dann ist schon so eine Wehmut, wenn man dann denkt, das wird dann irgendwann geschlossen und ich bin jetzt dabei und jetzt schauen wir, dass wir das irgendwie auf die Reihe kriegen. Ja. Und dann schauen wir mal. So, dass ich der Sabine auch möglichst viel beibringen kann, ja, oder von meinen Erfahrungen ein bisschen was mitgeben kann. Und dann wird die Zukunft zeigen. Ja.